Dich darf ich sicher auch schon etwas fragen. Kannst du ein Samichlaus-Sprüchli? Ja. Kannst du mir eins erzählen? Ich habe auch ein Samichlaus-Lied. Oh, das wäre natürlich noch viel schöner. Ja, das habe ich gelernt bei meiner Krippe. Bei der Krippe? Kannst du mir das denn mal vorsingen? Ja. Also, wie geht's? Bist du der echte Samichlaus? Natürlich. Ja, ich kenne natürlich viele Samichlaus-Lieder. Und kannst du mir eins davon vorsingen? Weiß nicht. Ja, ein wirkliches. Ein richtiges Samichlaus-Lied? Ich da höre Musik, dann kann ich dich nicht hören. Riding on these niggas 'cause they lame. In a 6-1 Chevy, still heavy in this game. Can you feel me? Ja, ein Samichlaus-Lied. Ja, ich habe ein Samichlaus-Lied. Also kannst du mir eins vorsingen? Ja. Ich weiß nicht mehr, ich weiß nicht mehr, wie es geht.